Hey und willkommen beim Let's Play Metro 2033. Weh. Neues Spiel. Ja. Einfach, ich bin der Noob. Vorgeschichte. Der Tunnel wurde kälter. Miller und ich waren nun knapp unter der Oberfläche. Schon bald würden wir in den heulenden Wind klettern, um uns einen Weg durch die Albträume zu kämpfen, die uns dort erwarten. Meine lange Reise näherte sich dem Ende. Aber hatte ich die Courage, den Willen, alles durchzustehen? Vielleicht. Hey, Artyom. Ach, Als cool. du deine Heimatstation verlassen hast, Komm, der Arsch. Hast du da jemals gedacht, dass wir an einem solchen Ort landen? So fängt jedes Game. Nicht wissend, ob wir dabei Toll sind, unsere an. Welt zu retten Yes. oder sie direkt in die Hölle zu schicken. Ich weiß nicht. Hab dich. Hops. Ja. Uiuiui. Wir müssen durch den Außenposten, um die Oberfläche zu erreichen. Jawohl. WSAD. Irgendwas bewegt sich im nächsten Raum. Ja. Öffne das Tor, ich decke dich. Jawohl. Die Scheiße geht dir ständig kaputt. Scheiße. Öffne das Tor mit dem manuellen Hilfssystem. Jawohl. Du, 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 du. Ah, die heutige Technik. Schon nicht mehr das, was sie früher war. Artyom, schau in diesen Kiste nach Moon und Medipacks. Moon. Die heisst drum Munition Moon. Für alle, die es noch nicht wissen. Bereit, Artyom? Mir nach. Zack. Da ist nichts mehr. Da ist... Ah, da ist etwas. Oh, nicht schlecht. Sektor 23. Hopp. Verfehlt. Naja, klettere hoch und versuche es noch einmal. Ah, das wird rausgeschnitten. Raus hier. Das wird rausgeschnitten. Hopp. So. Jetzt ist es gegangen. Okay. Scheiß Leiter. Fail. So, ah, F für die Lampe. Mhm. Anscheinend keiner zu Hause. Juhu, Stürmu. Bevor wir an die Oberfläche gehen, musst du die Gasmaske anlegen. Ohne sie bist du wie ein Fisch auf dem Trockenen. Wir sind fast da. Wir können Fisch auf dem Dies ist das Trockenen. Korolev-Theater. Es ist ganz nah am Tor. Ui. Lade deine Waffe. Jawohl. So. Da kommen sie. Da kommen sie. Wir haben so viel Leben wie einfach eine Scheiße. Scheiße. Oh. Holy. Scheiße, Mann. Cool. Wenn du verwundet bist, musst du ein Medipack benutzen. Muss ich das? Okay. Versuchen wir es mal mit sie. Cool, wir haben Medipack. Artyom, lass uns gemeinsam ziehen. Bereit? Ja. Oh, was kann ich um? Was bin ich für ein Spaß? Wo ist Artyom? Raus hier. Ja, raus hier. Dun, dun. Und hier ist es, Artyom. Unser Ziel. Unser Ziel. Kommen! Ullmann, bitte kommen! Ende! Ende, over. Ich höre Sie laut und deutlich. Ich auch. Ende. Wir sind am Turm. Ich wiederhole. Wir sind am Turm. Ist die Gruppe ausgerückt? Ende. Bestätigt. Wir haben Kontakt. Sie sollten jetzt in der Nähe des Turms sein. Ende. Jawohl. Sie sollten... Verstanden. Wow, Wir kontaktieren Sie wieder, wenn wir oben auf dem Turm sind. Geile Tod. Holen uns einen Überblick dort. Ende. Ende, Ende. Gehen wir. Die anderen müssten bereits hier Du solltest aus dem Voice-Chat von Battlefield rausgehen. Der tut so nicht mehr doppelt. Wie der Mariachi schon viel gesagt hat. Lol. Ah. Ah, und da sind sie. Da, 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 da. So. Mal nicht schlecht. Bin froh, Sie zu sehen, Oberst. Haben Sie das gehört? Hören Sie! Was zum Teufel ist das? Bildet einen Kreis! Ruhig bleiben. Ruhig bleiben. Achtet auf eure Kehrseite, Jungs. Ja, mit uns lang. Ja, anscheinend wird es härter als in der Bibliothek. Holy Jesus. Hey! Scheiße! Feuer frei! Feuer frei! Hey, wie viel Leben hat so eine? Ah! Stellung halten! Stellung, ah ja, Stellung halten. Ah! Ah, Hilfe! Nein! Ah! Ah, ey, wo ist... Ah! Scheiße, nein! Nein, jetzt bin ich... Was? Oh, ich bin so gut. Dämonen! Dämonen! Wow. Ey, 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 ey. Das geht nicht. Also, und was 8 Tage vorher Das Leben passiert war nie ist, leicht in seht ihr den nächstes Tunnels, Mal. aber es war unsere